Auf das Handy schauen, was für Zeit es ist, und sehen, du hast noch so und so viele Stunden Oh zu schlafen. mein Gott! Nein! Alter, vor allem Alter! Es gibt ja Sachen im Leben, die hasst man einfach. Es gibt Sachen, die hasst man. Ganz kurz. Es gibt einfach Sachen, Die hasst man so richtig. Aber weißt du, dann gibt es einfach auch Sachen im Leben, die kann man einfach nicht hassen. Sorry, schnell das wichtigste Telefonat gerade. Wir müssen Deals abmachen. Aber es gibt einfach Sachen, wo wir uns fragen, wie kann man die hassen? Es gibt einfach Sachen, die kannst du nicht hassen. Die musst du einfach gerne haben. Da fragst du dich wirklich: Wie? Zum Beispiel meine Videos, aber das ist jetzt nicht das Thema. Ich fange einfach an mit dem ersten. Okay. Die haben Sport gemacht, ich weiß nicht, was die gemacht haben. Dann gehen wir duschen. Dann gehen wir auf jeden Fall in die Dusche. Meistens am Morgen, ganz nice. Und dann, wenn man am Duschen ist, wenn das Wasser so über einen runterläuft, einfach in der Dusche am Boden sitzen. Du, Was machst du das wirklich? Ja. Ohne Scheiß. Alter, glaubt mir, in der Dusche am Boden sitzen, das ist etwas vom Nicesten, was es gibt auf dieser Erde. Ihr sitzt einfach dort, ihr könnt komplett entspannen und das Wasser läuft euch über den Kopf. Und da frage ich mich einfach, wie? Wie kann man das hassen? Wenn wir schon gerade beim Thema Duschen sind, dann können wir eigentlich noch zu etwas weiterem kommen, das nämlich nach dem Duschen kommt. Ich weiß nicht, ob ich der Einzige bin, der das so feiert, aber wenn du fertig duscht hast am Abend und dann steigst du in dein schön frisch angezogene Bett. Ohne Scheiß! Also ich weiss wirklich, schnell ohne Scheiß. Wie? Wie kann man das hassen? Frisch anduschen. Sprachen lernen, Babbel. Frisch duschen, ins frisch angezogene Bett. Jacuzzi, Digga. Dude, glaub mir, Alter, ich kann das noch toppen. Jungs, glaubt mir, ihr geht frisch duscht ins frische Bett, aber ganz wichtig ist, Socken. Yes! Da, Socken. Socken müsst ihr abhalten. Die müssen mit den Socken 5 Minuten ins Bett liegen und dann so nach 5 Minuten tust du so langsam die Socken abziehen und dann kommen die warmen Füße auf die kalte Decke. Ich weiß nicht genau, wie man das beschreiben kann, aber die Socken im Bett abziehen. Jungs, wie? Wie kann man das hassen? Ich frage mich wirklich manchmal, wie. So. By the way, schreibt dir auf jeden Fall mal etwas in den Kommentaren, wo man einfach nicht hassen kann. Irgendetwas, was ihr so geil findet, dass man es einfach nicht hassen kann. Ich weiß ja nicht, wie es euch geht, aber bei mir ist manchmal Milch leer, oder? Aber manchmal hat es noch so ein kleines bisschen Milch im Kühlschrank. Aber es ist wirklich nur noch so ganz wenig. Es gibt wirklich nichts Geileres, als das leere Glas zu füllen noch mit dem Rest und es geht wirklich genau auf, dass genau der richtige Milchrest noch ins Glas passt. Alter! Wie kann man das hassen? Mal ohne Scheiß! Ganz ehrlich gesagt, kann man schon mal hassen. Ihr seid am Morgen aufgestanden, gehen auf den Bus, gehen aufs Tram, weiss nicht was. Auf jeden Fall kommt ihr dann in die S-Bahn. In die S-Bahn, das ist so nicht der Schnellzug, das ist schon ein bisschen der kleinere Regionalzug. Die S-Bahn, die hat auf der Seite so Heizungen, auf der Seite von der Sitz. Und dann kann man dort sitzen und das Bein auf die Heizung draufstellen. Und glaubt mir, glaubt mir, wenn es im Winter draussen irgendwie minus 2 Grad hat und die Heizung voll aufgewärmt ist, es gibt nichts Geiles, als um 6 Uhr morgens halb verschlafen das Bein auf die warme Heizung zu tun. Digga, wie kann man das hassen? Gibt nichts Geiles. Wieder perfekte Überleitung, oder? Du hast vom frühen Aufstehen geredet, Adi. Jetzt habe ich aber etwas, das noch vor dem Aufstehen kommt, nämlich im Schlafen. Jetzt ohne Scheiß, komm wirklich schnell, hands down. Gibt es etwas Geileres, als mitten in der Nacht aufwachen, auf das Handy schauen, was für Zeit es ist, und sehen, du hast noch so und so viele Stunden Oh zu schlafen? mein Gott! Nein! Alter, vor allem Alter! Du siehst, du wachst irgendwie so am 3 auf, du musst irgendwie am, keine Ahnung, 6:30 aufstehen. Oh mein Gott! Du siehst einfach noch, du hast noch 4 Stunden zum Schlafen. Alter. Alter, wie? Was ich fast noch geil finde, ist, wenn du am Morgen aufwachst und dann schaust du aufs Handy, dann geht es noch so 20 Minuten, bis der Wecker abgeht. Oh. Wie kann man es hassen? Geht nicht! Also da kann man gut und gerne mal fragen: Wie kann man das hassen? Wenn man geht Skifahren, dann geht man ab und zu etwas im Beiz ziehen. Und in den meisten Bergregionen, also in den guten Bergregionen, da gibt es in den Beizen eine Schoki. Eine heisse Schoki, also Ovomaltine, ich weiss auch nicht genau, was da drin hat. Auf jeden Fall müsst ihr dann eine Schoki Melange bestellen. Weiss nicht, Schoki Melange kennst du nicht? Das ist eine Schoki mit Rahm oben drauf. Und dann gibt's zwischen der heißen Schoki unten und dem Rahm oben drauf so eine Schicht, die es aufeinander trifft. Und dort schmilzt der Rahm und tut sich mit der Schoki so verbinden und gibt es so eine kleine Schicht von so geschmolzenem Rahm. Glaubt mir, die, die Schoki Melange trinken, die kennen es alle. Wie kann man das hassen? Er kennt es absolut nicht. Ich kenne es nicht, nein. Hat wahrscheinlich niemand gecheckt, oder? Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr einen Schoki Melange kennt. Also für alle, die Skifahren, Schoki Melange ist ja Absolute Pflicht. Ja, so eine warme Schocke oder eben ein Gacko kann schon hure geil sein, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber es gibt auch noch etwas, was ich noch ein bisschen geiler finde. Wenn es draussen so richtig gewittert, stürmt oder einfach runterschifft, drinnen chillig mit einem Pulli irgendwo eingekuschelt auf dem Bett oder auf dem Sofa oder wo immer sitzen und einfach den Regen hören, wie er an die Scheibe. Du, weißt du, was ich mich da frage? Wie kann man das hassen? Wie kann man es hassen? Also, geht einfach nicht. Das ist wirklich nice, aber jetzt kommt mein Favorite, wirklich. Kennt ihr das? Dann das Zahnbürstchen, alles Zahnbürstchen und die ganze Bürste vorne ist aufgebraucht. Oh, yes. Und dann gehen ihr in den Schrank, nehmt ein neues Zahnbürstchen, tun Zahnpasta drauf und dann fangt ihr an von Zahnputzen. Und ohne Scheiß, das Gefühl von einem neuen Zahnbürstchen, das ist so geil. Man hat einfach das Gefühl, dass auch die Zähne besser geputzt werden. Es fängt so beim Zahnfleisch an von weh machen. Vielleicht blutet es auch ein bisschen, je nachdem wie hart die Bürsten sind. Das Gefühl vom neuen Zahnbürstchen. Wie kann man es hassen? Wenn ihr auch Sachen habt, die ihr nicht hasst, dann lasst ein Like auf dem Video da, tönt die Glocke abonnieren. Wie macht man das schon wieder? Also ich weiß nicht, nur, wie es aktiviert. Und das macht man ungefähr so. Und vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren. Wir sehen uns beim nächsten Video, nächsten Sonntag, 18:00 Uhr. Bis dann und Peace und Blümli.